Hallo zusammen! Ich möchte euch heute die verschiedenen Flöten etwas näher bringen, die wir bei Red verwendet haben. Wir starten bekannt mit der Querflöte. Die haben die meisten wahrscheinlich schon mal gehört, allerdings wahrscheinlich eher in einem klassischen Setting wie sowas. Wir haben sie ein bisschen anders verwendet. Als nächstes aus der gleichen Familie, aber größer und wahrscheinlich weniger bekannter, die Bassquerflöte. Die klingt ähnlich, aber tiefer. Wir verlassen die Welt der klassischen Orchesterinstrumente und ich zeige euch noch zwei eher traditionellere Flöten. Zuerst auch hier die bekanntere, die Tin Whistle, die kennt man vor allem aus der irischen Volksmusik, also sowas. Wir haben sie aber so verwendet. Zuletzt noch die wahrscheinlich am wenigsten bekannte Flöte von den verwendeten, nämlich die Bansuri. Die Bansuri ist eine indische Bambusflöte. Wir haben sie so verwendet. Kuch bere khetle dinele dinara